Beerdigung. あの図太いののみやが首を吊るとはな。まったくだ。あのリッチなら今すぐ町金で5000万借りてでも欲しかったのによ。本当にバカな奴だぜ。金のなる木を持ったまま天国に行っちまうなんてよ。葬式だってのに、どいつもこいつも金の話ばかりだな。仕方ねえよ。 みんな喉から手が出るほどソープの営業権が欲しいんだ。営業権なんて役所に届けりゃいいんじゃねえのか。今風営法が厳しくてな、学校、病院、図書館なんかが半径200メートル内にあれば即NG で、この基準をクリアできる繁華街はこの国にほぼ存在しない。つまり新規でソープランドを開店するのは事実上不可能というわけだ。じゃあ今あるソープランドは？ ほぼ全ての店が昭和の時代にオープンした店だ。じゃあ野々宮さんが死んで貴重なソープランドが一軒消滅したってわけか。さっきすれ違った連中が言ってたように、その気になりゃ営業権を高値で売りさばくこともできたはずだ。なんで自殺なんかしたんだろうな。わかんねえ。でも菜の葉さんのこともそうだけど、他にもいろいろと悩んでたのかもな。 意外と真面目だったし、繊細な人だったのかも。真面目で繊細な人？そうかしらね。菜の葉さんか。そっか、お父さんの件も片付いたしな。元気になったんだ。っていうか見違えたよ。 改めて見ると、やっぱセクシーじゃん。バカ。店長のために わざわざ来てくれたんだ。わきまえろ。菜の葉さん、君がお父さんを引き取った後、我々が店に戻った時、すでに店長は野々宮さんは首をくくって自殺を。あのね、さっきから聞いてりゃ真面目だとか繊細だとか勝手なこと言ってるけど、 あの店長は一流のクズよ。自分で死ぬわけないでしょ。菜の葉さん、パニクってるのもわかるけど、この場でそんなこと言うもんじゃ。だから違うんだってば。まったくもう。あ、違うって何が？ 私の名前はね、冴子。名前は冴子って？ちょっと待ってくれ、どういうことなんだ？私はね、あなたたちとは今日が初対面なの。理解できた？おじいちゃん。 おじいちゃん、まだわかんない。じゃあそこの眼鏡は分かった？眼鏡って、いや全然わかんねえ。つまりストレートに考えりゃ双子だろ。大正解。もじゃもじゃ頭は頭いいね。そう、菜の葉は妹なので、あんた姉の冴子か。じゃああんたもその 風俗嬢なのか。風俗嬢じゃないけど、キャバクラで雇われママをしてる。その店のオーナーが野々宮だったの。あの店長、ソープの他にキャバも持ってたのか。あの店長、ああ見えて偉人町の風俗街じゃ指折りの名士だったみたいよ。だから一応乙姫ランドと私の任されてるキャバクラは系列ってことになるの。じゃああんたら姉妹で揃って 野々宮のキャバと風俗に入店したのか。最初に入店したのは私。でもまさか妹が系列店に風俗で働いてるなんてずっと知らなかった。知らなかった？そう、妹が乙姫ランドで働いてたのはこの間まで知らなかったのよ。妹がお父さんの介護でそこまでお金を必要としてたってことも知らなかった。
兄弟だろ。それにあんたが先にキャバクラにいたのに、どうしてだ。複雑な家庭事情ってやつのせいでね。私は若い頃に家を飛び出してそれっきりだったから。絶縁状態だったってことか。うん。でもある日、妹が乙姫ランドに入店したの。じゃあ店長はそこで二人は身内だって気づいたんだろう。そりゃ気づいたわよ。双子なんだから当たり前よね。だから菜の葉には会ったその場で私がキャバクラで働いてるって伝えたみたい。でも菜の葉がソープで働くことを私には絶対に内緒にしてほしいって頼んだのよ。絶縁状態だからこそか。ところが何日か前よ、いきなり野々宮から私に、君の妹と親父さんがピンチだって連絡があったの。ヤクザ絡みの介護施設にはめられたみたいだって。うん、そこで初めて妹さんたちの事情を知らされたわけか。そう、何年かぶりにね。でも菜の葉に内緒にしてほしいって言われて、ずっと隠してたのに伝えてきたってことはよほどまずい状況だったんでしょ。まあでも今はもう大丈夫だ、心配はねえよ。そっか。お父さんもあの子も随分世話になったみたいね。だからお礼も言っとかなきゃと思ってさ、春日さんに足立さん、それと難波さん。名前知ってたなら名前で呼べよ。俺らは親父さんと妹の命の恩人だぞ。分かってる、本当に感謝してるって。ありがとう。あんた、その後菜の葉さんとは会ってない。私はこの先もずっと何も知らないままってことの方がいいんじゃないかって思うし。なあ、ちょっといいか。あんたさっき施設のこと野々宮に聞いたって言ったよな、電話か何かで。うん。だとするとそれ、時間的にはあいつが首吊る直前ってことにならねえか。そう、死んだ当日。つまり私はあの人が死ぬ直前に直接電話で話してた人間ってこと。なんだって。その上で言ってるの、あの人が自殺だったわけがないってね。あんた、Es war Mord, war doch von Anfang an klar. Murderer. Ha? Otohimeland の boy さんが？そうなんだ。妹さんが親父さんを預けてた施設、清流貝絡みのヤバいとこでさ、金を用意できないと親父さんを殺すかなんとかで。ちょっと何なのそれ。大体菜の葉がソープで働いてたとか、なんで教えてくれなかったの。ごめん、それは止められてたんだよ。でもこうなっちゃった以上、もうさっちゃんに黙っとくわけにいかないと思ってさ。じゃあまとまったお金がないとまずいってこと。でも今私そんなにお金は。まあとにかく少しでも集めてみるけど。でも時間がないんだよ。だから新入りのボーイたちが何とかしてくれるって今は信じるしかないんだ。でもあいつらならきっとやってくれる。そんな連中に何とかできる話なの。大体誰よそれ。元極道やら刑事やらの3人組でさ、見ず知らずの菜の葉のために命かけて頑張ってくれてんだ。それがさっき言ってた春日さんたち。そうだ、彼らは本当に頼りになる連中で。ん？あれ？なんだ？何？お客さん？ああ、多分。ちょっと待ってて。はい。誰だ、あんたら。おお、ちょっと待て。何勝手に入ってんだ。店長。店長。老马，老马，他在这里，老马。Warum waren da die Untertitel gerade so komisch geschwärzt? Sore ga tencho to no saigo no yaritori ka. So. Saigo dotabata shite ta tte no wa nan da? Wakaranai kedo, tabun chugokugo. Kanari okotteru kanji de. Dakara jisatsu to wa omoenai to.
店長がその中国人たちにやられたんだとしたら、そいつらが自殺に偽装したってことか。今からでも遅くねえだろう。すぐ警察に言おうぜ。とっくに言ったって。ここの電話の通話履歴から所轄の刑事が聞き込みに来たの。だから私はありのままを全て話した。だったらなんで自殺で処理されてんだよ。わからない。刑事も途中までは熱心に聞いてくれた。でも私が電話で聞いた中国語をモノマネしてみせたら急に引き上げていったの。紗恵子さんだったな。ちょっとそのモノマネやってみてくんねえか。いいけど、私中国語なんて知らないから意味はわからないわよ。いい？こんな感じ。ラオマ、ラオマ。ラオマ、どういう意味だ？だから意味はわからないって。いや、よくわかった。マジで？ラオマってのはハンピン・リューマンの幹部の愛称だ。ハンピン・リューマンの幹部？偉人さんの？ああ、実際の名前はマブチ。マブチ。ハンピン・リューマンの幹部の名前を。はい、ピア、ハロー、wie geht's? おそらくこの部屋に乗り込んできたのはマブチの手下だな。で、野々宮を見つけた手下は大声でマブチにそのことを知らせた。彼女が聞いたのはその声ってわけだ。じゃあ、そのマブチってやつが野々宮を殺したのか。いや、でもここは清流会の島だろ。mir geht's auch gut。偉人さんは冷戦状態で戦争はしねえんじゃねえのか。だからその掟が破られたとなると大事だな。警察はなんで彼女の証言を無視したんだ。その刑事が知らなかったんじゃねえのか、ラオマーって言葉を。逆だろうな。知ってたからこそ捜査をやめたんだ。ん？どういうことだよ。偉人町の刑事でラオマーを知らねえやつはいねえよ。なんたってマブチは刑事課を丸ごと買収してるんだから。町の刑事を丸ごと？やつは偉人町の刑事に子供の七五三祝いから入学祝い、冠婚葬祭なんかの経費までまめまめしく世話してやってんだ。なんだそりゃ。もっとも刑事連中にしてみりゃ賄賂をもらえるありがたさもあるが、マブチに自分らの個人情報が全部筒抜けになってる弱みもある。 also mindestens noch bis 11 aber vielleicht auch noch länger mal schauen。 もともと偉人町の警察は肉の壁の中のゴタゴタには及び腰だ。その上マブチが相手で被害者がソープの店長とくりゃ、まともな捜査は期待できねえかもな。なあ、そのマブチが怪しいとして、なんで店長は殺されなきゃなんなかったんだ。さあな、とりあえず窃盗が目的じゃないことだけは確かだ。Also von 19 Uhr bis 23 Uhr ist quasi eigentlich immer die Standardzeit in den Streams und ab dann ist immer Bonuszeit, je nachdem. ちゃんと準備しておいてくれてたんだな。俺らのことを信じて。野々宮との電話、詳しく教えてもらえて助かったぜ。ありがとうよ。悔しいのよ、なんか。ん？全部私の知らないところで勝手に心配されて、勝手に誰かが頑張ってこんなことになったのが。Das ist jetzt gerade der Anfang eines neuen Kapitels. Das heißt, die Cutscene kann noch sehr lange dauern, falls ihr euch wundert. Jo, manchmal hilft nichts. Aber cool, dass du es noch geschafft hast.曲がりなりにも居場所をくれた。そんな人を私は最後までろくでなし呼ばわりしてさ、ありがとうなんて一度も言ったことなかった。だって急にこんなお別れが来るなんて思ってもなかったから。私は自分一人で気ままに生きてきたつもりだったけど、案外
身近な人間と重く苦しくて厄介なつながりを持ってたんだなって。七宮がいなくなって初めてそう気がついた。重く苦しい厄介なもんか。でもそれは絆っていうんじゃねえのか。私ね、悔しいのよ。野々宮はデリカシーないし、言うことも汚い最低の親父よ。でもだからって殺されたのに警察も知らん顔。野々宮は殺されても仕方がない人だって言うの？そんなわけないよ。Deswegen ermitteln wir jetzt auf eigene Faust. Ich bin nicht so gut. Ich bin nicht so gut. Aber ich bin nicht so gut. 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 Ich bin nicht so gut.オーケー、オーケーって、ひょっとしてまたやる気かよ。だんだん俺のこと分かってきたじゃない、難波先生。やっぱりそうなるのか。お弟子さんは現役のデカたちが尻込みする相手だ。俺のデカ魂はやれと言ってるぜ。じゃあ決まりだな。さっちゃん。一緒にやろうぜ。あんたは今日からまた一人じゃねえってことだ。Wo hatten die eigentlich das Geld für die Anzüge her, frage ich mich gerade. Ich war ziemlich pleite vor der Cutscene. Okay. Saeko Mokoda ist der Gruppe beigetreten. Jetzt haben wir endlich unser viertes Teammitglied. Jetzt ist unser Trupp zum ersten Mal komplett. Das sind auch die vier Charaktere, die ich kenne und die man schon aus den Trailern kennt. Aber es gibt ja scheinbar noch mehr. Also es wirkt zumindest so, als gäbe es mehr. Keine Ahnung. Aber cool, jetzt sind wir ein vollständiges Team. Eine vollständige Party. Ich frage mich, was sie ist. Er ist so ein bisschen Tank. Heiler, Damage-Dealer.Vielleicht eher so Support, so Buffs und so. Mal schauen. Die Lung Wang gehören zur Mafia. Wie die Yakuza stehen sie nicht im Telefonbuch. Und Mabuchi ist verdammt vorsichtig. Das heißt, mit ihm lässt sich nicht gut Kirschen essen oder sowas. Wir haben also keine Spur. Ja. Das würde ich nicht sagen. Kennst du die Restaurant Round nördlich von hier? Dort halten sich die Liu Mang für gewöhnlich auf. Wie eine kleine Version von Chinatown. Da ist es noch chinesischer als in Chinatown, kein Scherz. Mabuchi versteckt sich, ja. Okay, dann werden wir uns dort umhören. Ich bin eh hungrig. Gehen wir etwa dahin, um etwas zu essen? Warum nicht?Wenn Adachi-san meint, dass das wahre Chinatown müssen wir essen. Okay. Dann los. Ich möchte jetzt vor allem mal kämpfen. Ich hoffe, jetzt kommt wieder so ein Random-Team. Weil ich möchte unser neues Teammitglied jetzt gleich mal... Ah ja, wir haben gerade eine Tutorial-SMS bekommen. Oder eine E-Mail. Saekos Stärke. Saekos angeborener Mut steigert ihre Widerstandskraft gegenüber verängstigend, bezaubern und verstummen. Außerdem ist sie äußerst trinkfest und wird so wenig schneller betrunken. Ach ja, auch nicht schlecht.
Halt, da ist jemand. Judah. Der Plakat. Ich weiß nicht, warum der ein Gegner ist. Was macht der eigentlich? Der steht hier nur rum und so mit seinem Plakat. Oh ja, das müssen wir jetzt machen. Die neue Team-Essenz. Essenz des Chaos. Jetzt bin ich gespannt. Schöne Kombo. Oh oh, er hat seine Plakathalterfreunde geholt anscheinend. Okay, schauen wir mal, was sie kann. Handtaschenhieb, Boxgymnastikschlag, unabhängiges Anfeuern erhöht den Angriff eines Verbündeten. Okay. Erhöht den Angriff mit einem aggressiven Parfum. Lockt den Gegner mit einer vorgetäuschten Pose, die seinen Angriff senkt. Okay, machen wir einfach mal den Handtaschenhieb. Ein Gegner, leichter Angriff. Schauen wir mal. Muss ich nochmal testen, ihren anderen Angriff in dem nächsten Kampf. Der nächste Kampf kommt bestimmt. Aber jetzt müssen wir erstmal nach Chinatown. Nach North Chinatown. Oh, vom Auto angefahren. So kann's gehen. Hey, Hilfe! Also ehrlich, Leute, da wird einem ja ganz übel. Habt ihr Penner nichts Besseres zu tun? Was? Tja. Perfektes Timing, du gehörst zu parttimehero.com, oder? Was? Parttimehero? Nie gehört. Das ist jetzt, glaube ich, eine neue Funktion, die eingeführt wird. Wir können jetzt auf parttimehero.com uns registrieren und dann quasi zum Teilzeithelden werden. Mal schauen, aber jetzt müssen wir erstmal die verhauen. Okay, machen wir mal die Boxgymnastik, den Boxgymnastikschlag. Ein Gegner, leichter Angriff. Naja, schauen wir mal. Okay, cool. Ich würde sagen, wir füttern mal ein paar Tauben. Auf einen Schlag, das hätte ich gar nicht gedacht. Voll cool. Ah, Nickerchen im Stehen gelernt. Konnten wir das nicht schon? Irgendwie glaube ich, ist das... Muss ich mal schauen. Wuchtwurf gelernt. Und plus 5 Magie. Okay. Na gut. Wow, du hast mich gerettet. Danke, parttimehero.com. Ihr seid der Hammer. Ich weiß immer noch nicht, wovon du da redest. Was? Willst du mir etwas sagen, du gehörst gar nicht zu denen? Zeit für meinen Auftritt. Keine Panik, Parttimehero ist da. Hä? Ah, das muss der Schurke sein. Meine Güte. Schau mal einer diesen Kriminellen an. Unglaublich. Er könnte direkt ein Krimi-Sprung sein. Geldgieriger Blick, peinliches Outfit. Was ist das bitte für eine Frisur?
Also eigentlich ist der Typ hier, verschwende kein Wort an ihn. Zum Ruhm aller Teilzeithelden werde ich diesen Gauner schleunigst abführen. Und jetzt hoch die Fäuste. Mit Faustkampf kenne ich mich aus. Okay, jetzt müssen wir gegen den Part-Time-Hero fälschlicherweise noch kämpfen. Ey, aua. Spinnt der. Ich versuche jetzt mal die listige Pose. Ich glaube, sie ist wirklich vor allem so ein Support-Charakter, bis jetzt zumindest. Schauen wir mal. Ah ja, jetzt ist sein Angriff geschwächt. Wuchtwurf. Ein Gegnerbereich eigentlich, aber ich mache den jetzt trotzdem mal. Trifft eigentlich mehrere Gegner damit, aber... Ja. Oh, das ist ein cooler Angriff. Ja! Schade, warum hat er gerade einen Schaden bekommen? Wirklich komisch. Er hätte Schaden bekommen sollen. Autsch. Spinnt der ein bisschen. Zadala. Part-Time-Hero besiegt. Rang erhöht. Kosmetische Finesse. Okay, schauen wir mal, was das ist. Im nächsten Kampf. Du bist kein gewöhnlicher Schläger, oder? Ich bin gar kein Schlägermann. Das stimmt. Der Typ hier, der hat mich gerade gerettet. Gerettet? Was willst du damit sagen? Dann war das alles nur ein großes Missverständnis. Tut mir leid. Viel mehr als eine Entschuldigung kann ich zwar nicht anbieten, aber ich würde dich gerne zu einem Tee oder so einladen. Was gibt's da zu lachen, Mann? Was stimmt mit dir bitte nicht? Ah, Verzeihung. Wenn ich mich vorstellen dürfte. Ich bin der Präsident von Part-Time Hero Incorporated. Du kannst mich Hero nennen. Wichtige Tatsache. Ich habe diese Firma nach mir und dem Heldenkonzept benannt. Ich weiß, verdammt clever. Okay, ich wiederhole meine Frage. Was ist dieses Part-Time Hero? Parttimehero.com bietet einen revolutionären Service an, bei dem man einfach per Smartphone einen Helden kontaktieren kann. Einen Helden kontaktieren? So bezeichnen wir dich nach dem Anmelden. Und dann kannst du sofort anfangen und wenn du angenommen hast, kannst du sofort Tatort eilen und Hilfe leisten. Das Konzept ist also ein öffentlich zugängliches Portal für Gelegenheitsjobs und man kann sofort loslegen. Man kann zum Beispiel vermisste Haustiere oder Personen suchen, wenn man keine Lust auf Ärger hat. Das ist sehr dankbare Arbeit, versprochen. Aber gibt es dafür nicht schon andere Anbieter? Was ist denn an euch so besonders? Also, was uns wirklich von den anderen unterscheidet, unsere Mission, die Stadt zu säubern und Profile zu befeigen, bevor sie überhaupt auftreten. Dann ist das sowas wie eine Kopfgeldjagd? Ja, irgendwie schon. Was du gerade getan hast, indem du die Schläger verjagt hast, das ist eigentlich der Auftrag eines Kunden. Wie du vielleicht weißt, hat Yincho eine extrem hohe Verbrechensquote. Deswegen habe ich den Dienst gegründet und der funktioniert unglaublich gut. Klingt einleuchtend. Jetzt verstehe ich, warum der Typ dachte, ich käme vom Part-Time Hero. Aber das hier ist etwas anderes. Die Tatsache, dass es noch immer gute, ehrliche Menschen wie dich gibt, das stimmt mich zuversichtlich.
Ich würde sagen, du bist einer der wenigen letzten echten Helden in der Welt. Ah, ich hab doch nur den Kerl verprügelt, der mir auf den Sack gegangen ist. Aber egal. Bis dann. Halt! Bitte warte noch kurz. Was ist denn jetzt noch? Also, wenn es nicht zu viel verlangt ist, hättest du Lust, zum Teilzeithelden zu werden? Ich? Ein Teilzeitheld? Ich brauch wohl einfach... Du brauchst wohl einfach Fußsoldaten. Im Prinzip, ja. Wir haben fantastische Kritiken bekommen, weshalb ständig neue Aufträge reinkommen. Aber da echte Helden sehr rar gesät sind, haben wir zu wenig Personal. Das Schwerste ist, jemanden zu finden, der tatsächlich einen Kampf gewinnen kann. Da solche Leute so selten sind, warten viele Kunden immer noch verzweifelt auf Hilfe. Wie der aussieht, oder? In der Stadt jagt ein Verbrechen das nächste. Glaub mir, ich tue ja wirklich mein Bestes, aber ich bin ganz alleine. Und da komme ich ins Spiel, was? Du erfüllst alle Anforderungen und außerdem passt du auch noch auf kleine Leute auf und lässt kein Verbrechen ungestraft. Leute wie dich brauchen wir, in meiner Firma und auf der Straße. Du wirst natürlich dafür entlohnt. Das Arbeiten ist gleichzeitig befriedigend und gut bezahlt. Na, was hältst du davon? Wirst du die Stadt zu einem sicheren Ort machen für uns alle? Klingt gar nicht mal so übel und es gibt auch noch Geld dafür. Vielleicht sollte ich es auf einen Versuch ankommen lassen. Okay, ich bin dabei. Ich weiß zwar nicht, ob ich eine große Hilfe sein werde, aber versuchen macht klug, oder? Das wollte ich hören. Okay, dann lasst uns gemeinsam die Stadt retten. Cool. Ach, und ich bin Ichiban Kasugu. Freut mich, dich kennenzulernen. Kasuga-san, alles klar. Dann werde ich jetzt mal ins Detail gehen. So, durch den Abschluss von Nebenjob-Quests erhältst du Belohnungen in Form von Geld oder Gegenständen. Du erhältst auf Basis deines Fortschritts automatisch neue Quests, die du im Pausenmenü unter Teilzeithelden findest. Zu den Hilfsquests gehören Lieferquests, bei denen du bestimmte Gegenstände abliefern musst. Kopfgeldjagden sind Kopfgeldquests sind eben Teil der Rettungsquests. Dabei musst du bestimmte Gegner in der Stadt besiegen. Okay, wenn du diese Aufgabe abgeschlossen hast, melde dich bei den Vertretern und blablabla, ist schon klar. Rede einfach mit der Person, der du geholfen hast, ist schon klar. Gut. Wenn man die abgeschlossen hat, blablabla. Herausforderungsquests basieren auf alltäglichen Aufgaben. Wenn du sie abschließt, verbessert sich die Persönlichkeit. Belohnungen für Herausforderungsquests, die du vor deiner ersten Begegnung mit Hiro abgeschlossen hast, werden automatisch ergänzt. Du bist jetzt dafür zuständig, in der Stadt für Ruhe und Ordnung zu sorgen. Ja. Klingt gut. Ein kleiner Nebenverdienst kann nicht schaden. Und es ist schön, als Held bezeichnet zu werden. Da im Hintergrund sind Katzen. Cool. Ziemlich cool.